Okay, langsam bezweifle ich echt, dass es. Wow! Ey. Ich warn dich. Ich bin kein Maul. Ich weiß immer noch nicht, ob das jetzt ein Test ist oder irgendwas anderes. Was passiert? Ich kann ich da gar nicht drüber gucken. Nein, ich kann nicht. Hallo? Lass mich einfach mal mitentscheiden? Oder irgendwas like that? Scheiß Englisch. Schon wieder so eine komische Kugel. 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 Dann ist sie doch am besten dort runter und dann, was auch immer das macht. Warte mal. Sie muss dahin. Würde ich sagen. Wieso lasse ich sie nicht einfach runterfallen? Ehrlich gesagt. Also, ist nur so eine ganz eine wilde Theorie von mir, dass ich die könnte runterfallen. Doing. So, und jetzt kein Aber. Wieso? Wieso? Wieso kreist du nicht aber? Wieso drehst du dich nach links? Okay. So, bam. Hä? Das hast du davon. Hm? Das hast du davon. Boing. Oh mein Gott. Wir nicht immer alles kaputt machen. Und ich hätte dich das friedlich spielen. Ich hätte auch. Boing. Boing. Aber immer noch, was das ist. Also, man kann es ausfahren. Das Problem wäre es ja nicht. Schwing du ruhig in der Gegend rum. Aber nicht in mich rein. Zum Glück gibt es keinen Schaden. Und da haben wir nochmal einen ziemlich demolierten Würfel. Nein, macht mir gar keine Angst oder so. Nein, überhaupt nicht. Ist das ein Forschungslabor? Lass mich doch da rein. Geht da rein. Lass mich rein. Let me in. Und es ist wieder komisch mit der Steuerung. Ah. Den halt nicht. Ich will aber da rein. Ah. Da, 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 da. Ich punktiere euch. Du bist kaputt und du auch. Steht da rein? Steht da was? Nein, das ist einfach. Das ist keine Ahnung was. Keine Ahnung was. Komisches Zeug. Komisch, ganz komisch. Äußerst komisch. Äußerst suspekt. Und da haben wir nochmal schon komische Zwirbelwirbel. Ach, wenn ich solche Rätsel liebe. Das ist, wie wenn man auf Eis muss irgendwo rumschlittern und Steine stehen um und du musst in die richtige Richtung schlittern. Und du kannst die Richtung nicht mehr ändern. Du musst nur an der Stein entlang. Ich hasse das. Okay, du gehst nach rechts. Das ist, wenn du da gehst, gehst du rüber. Und wenn du rüber gehst, dann drehst du dich schön im Viereck. Ja, das ist das, was ich will. Klar. Nein, irgendwie nicht. Dann wir mal schauen, was passiert denn. Gehst du da an. Oh, aber. Bin da rauf und so. Ja, das wird funktionieren. Tap, tap, tap. Und Sproing. Duff. Aha. Kann ich dich eigentlich verscheuchen? Du hast keine Angst vor mir, hä? Nein. Die anderen sind voll weg, sind rot geworden und weggelaufen, aber du nicht. Nein, du bist ganz ein cooler Würfel. Das ist ein Würfel. Das da rumfährt. Und das sind alles Kugeln. Das sind Kugeln. Würfel, Kugeln, Würfel, Kugeln. Zerstört die Kugel. Notbar zerstört die Kugel. Okay. Aber du musst da hin. Aber du hast keine Lust auf das, kann ich echt? Na denn, na denn, na denn. Das geht nicht auf. Das geht sowas von nicht auf. Das. Du drehst dich nach rechts. Immer noch. Ach, bist du nicht da? Du drehst dich immer nach rechts. Nach rechts, nach rechts, nach rechts, nach rechts, nach rechts. Nützt üs genau nütt. Oder? Ach, probiere mal zu studieren. Ufe. Bam. Ufe. Bam. Nein, nützt Bobs, aber nützt irgendwie nicht viel. Vielleicht hätte das mehr genützt. Oh, voll. So. Tada. Jetzt wirst du aber zurück. Haha, das macht voll Spaß. Nein, eigentlich nicht. Ich habe keine Ahnung, was ich soll machen. Irgendwie muss das Ding da rein. Aber wie? Das ist eine schlechte Idee. Ah! Also A, U, A, M, A, I, A, U. Klar, alles klar. Dann komm du nochmal da durch. So und so. Und jetzt so und so. Sollte doch klappen. Ja, brav, brav, brave Würfel. Gang da drinnen. Boing. Und Wand zerstören. Ach, wieder alles kaputt. Die Kugel rumfliegt, rumwürfelt. Kugel würfelt um. Ja, das ist eine Tatsache. Was sollst du da in der Gegend rum? Hä? Hier geblieben. Stehen geblieben, Soldat! Da, what the fuck, da rollt nochmal rein. Ich hab Angst. Als würden die mich verfolgen. Bin ich paranoid? Nein. Ich weiß genau, dass da was ist. Und das macht auch gar keine Platzangst oder so. Du, tü. Ach ja. Ja, logisch, klar. Nein, ich darf nicht zum Licht gehen. Dort, wo der Ausgang ist. Ah, aber ja, viel zu einfach. Müssen wir da ein Magma Cube, oder? Du siehst auf jeden Fall interessant aus. Ich stelle mich vor, Kuma. Und du bist? Ja, sehr schweigsam der Typ. Und was haben wir da? Kann ich das beeinflussen? Nein. Warte. Das wäre ein Laser. Hebt das zufälligerweise das Ding da? Nein. Ah, Moment. Ah, oh, cool, das sind Spiegel. Spiegel, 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 Spiegel. Und da wird er rot. Und da wird der Orange. Oh, das wäre cool. Oh, das wäre cool. Ah, das wird doch cool. Ah, cool. Ah, das wird doch cool. Und ich vergesse schon wieder Zeit. Und das Rätsel und dann habe ich wieder keinen Speicherplatz mehr. Aber das ist so cool. Und das kann jetzt schon wieder Sachen ab. Ich will nochmal da raufgumpen. Sie lassen mich aber nicht. Ist das so schön? Ah, oh, es ist Glas. Nur das Rätsel. Ja. Typisch. Okay, blau und violett. Komm. Da. Boah. Violett. Wäre es nicht irgendwie gescheiter gewesen, wenn ich das... Ah nein, violett. Ja. Was habe ich den gelben Würfel da oben gebraucht? Hm. Komisch. Sehr komisch. Ah! Ja, ich hätte es natürlich auch von oben können machen, aber... Aber pff, na, na. Na. Ich doch nicht. Aber das Rätsel ist schneller gewesen, als ich denke. Hey, ey, ihr solltet echt mal was gegen die automatische Türe machen. Wow. Hallo, Kugel. Ich kann schon wieder überall runter. Wo geht's da hin? Ich will dem Strahl. Oh mein Gott, ich will dem Strahl folgen. Ah, da, hoi Strahl. Hoi Funke. Ach, aber dass meine Hände schon noch ganz sind. Ach, ich liebe so ein 3D-Rätsel. Okay, wir brauchen Orange. Das heißt und und ah. Falsche Richtung. Ja, profimäßig. Und Moment. Hä? Ich will mich doch verarschen. Ganz klar, ihr will mich verarschen. Vielleicht. Nein, irgendwie nicht. Wie jetzt noch ein gelbe? Und die vielleicht so? Es sieht jedenfalls aus, als käme es da genau durch. Ah, ich bin auch ein Idiot, ja. Man braucht Blau und Grün für Orange. In welcher Welt bitte? Ah. So. Zwei grüne Würfel. Ja, für dich brauchen wir Blau und Gelb. Nein, jetzt brauchen wir Rot und Blau. Weil Rot und Blau gibt Grün. Und Gelb und Blau gibt Orange. Dementsprechend müsste ich Gelb und Rot geht. Gelb und Rot geht. Moment. Oder Blau und Rot. Ah, ich habe mich selber verwirrt. Egal. Grün, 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 grün. Grün, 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 grün. Also grün. Vielleicht sollte ich den da ändern. Dass er so rumgeht und dann das Blaue durch. Und dann Z und das Grüne und. Ich muss erst mal schauen, was mein geniale Gehirn wieder ausgekickt hat. Oh mein Gott. Aber das ist cool. Ich muss sagen, das ist cool mit den Kugeln da. Hey, blaue Kugel. Boing. Oh. Oh mein Gott. Also das hat cool ausgesehen. So Doppelhelix. Komm schon, speichere jetzt mal. Boah. Ja. Wieso bewegt ihr euch von allein? Das sollte nicht so sein, glaube ich. Wenn sich über Funken sprühen, die Kabel laufen, dass man da bin ich auch sehr beruhigt. Muss zugeben. Also ich liebe das, das mache ich jeden Morgen und das ladet mich immer so voll auf für den Tag. Hey, weißes Licht, schon wieder. Kann ich. Oh, yeah, ich kann ihn verschieben. Schieben, schieben, schieben. Badabam. Und Kumpel. Aha, zum Glück bin ich Minecraft Jump geübt. Ja. Ich hoffe, das resettet nur mal das in dem Raum. Ja. Okay. Also du Würfel. Ja, Cheat. Kann ich den Würfel verschieben? Nein, ich mir nicht. Dann würde ich mal schätzen, dass ich es. Da kann ich auch nicht verschieben. Also muss ich das Ding verschieben. Und das ist wieder Glas. Das hätte man auch können sagen. Okay. So, mal schauen. Schieb, schieb. Und schieb. Und schieb. Und schieb. Ist das gescheit gewesen? Nein, irgendwie nicht. Weil das müsste doch eigentlich irgendwo anders sein. Ah, fu. Okay, nochmal von vorne. Führe, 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 führe und führe, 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 führe. So, oben. Und jetzt. Wie weiter? Ah. Aha. Ich nutze das Ding, das ich noch mit Energie versorge, zur Transportation. Transportation. Genau. Von meinem Kohlewürfel. Transportiere dich hinfort. Plump. Und so und so und so. Yay, geschafft. Tür, Tür. Ah, Tür. Nicht speicher bitte. Komm schon. Ja. Weil ich glaube, mein Speicherplatz wird langsam ziemlich eng. Ist nämlich schon über eine halbe Stunde. Und ja, in dem voll geheimnisvollen Gang mache ich fertig, Schluss, aus, finito. Nein, ich gehe noch kurz weiter. So als kleiner Teaser. Heißt das Ding, glaube ich. Ich kann einfach nicht aufhören, das Spiel zu spielen. Oh. Also es sieht ja interessant aus, muss ich schon sagen. Aber wir müssen aufhören. Und ich sage, bis zum nächsten Mal bei Cube. Tschüss.